Auf welchem Gate geht der Flieger nach Singapur? Gate 24 Und ist doch vorliegt, der hat hoffentlich auf mich gewartet Nein Was, der ist schon weg? Nein, der ist noch gar nicht angekommen Wie bitte? Es gab einen technischen Defekt, jedenfalls ist er jetzt noch in der Luft Moment, was soll das bedeuten, ich habe mich komplett umsonst beeilt? Was ist das? Zwei Gutscheine für Tony's Snackbar im Wert von je 10 Euro Als kleine Entschädigung Liegen Sie auch nach Wien? Nein, nach New York Und ich nach Singapur, das heißt vermutlich Und ich bleibe hier Die sprechen von den Beatles Hey, die Beatles I can't get no satisfaction Ich bin Mathematikerin Ach, deshalb lag dieses Heft hier herum Ich dachte schon, da lernt jemand Chinesisch Was ist denn? Jetzt ist doch schon gut Schauen Sie, was Sie angerichtet haben Vielleicht bekommt er ja wieder Er kommt nicht wieder Ja, das ist auch besser so Sie, Sie, ich mach Sie fertig Was haben Sie denn? Was? Was? Was glauben Sie überhaupt, wer Sie sind? Trampeln hier auf Hoch Den Gefühlen und Leben anderer herum Höchstens auf den Ruinen Wenn du mich fragst Das ist kein Job für einen 15-Jährigen So, ich wollte immer schon als Barmann jobben Kindertagen habe ich immer schon gejobbt Kitzmichl, Londoner, Ladies and Gentlemen It's Jägermeister-Tag Äh, sind Sie beide wieder zusammen? Nein, er fliegt nach Reykjavik Er ist nur zufällig hier Es gibt keinen Zufall, Silke Was will er denn damit sagen, Silke? Was fragst du mich? Ja, vielleicht sieht man sich irgendwann, irgendwo Wie heißt du eigentlich, jetzt kannst du es mir ja sagen Michaela Reuter Michaela Ja, aber alle nennen mich nur Ela Kein Wunder, dass ich dich nirgendwo gefunden habe Aber du könntest übrigens ab jetzt Holle heißen Holle? Frau Holle? Frau Holle? Frau Holle? Aber aber Holle, jo Aufgrund eines Sturmtiefs über Isla Ist der Start der Maschine auf unbestimmte Zeit geschoben Alle, die sich jeden erhältn Die Wolken Muss die Beide von Gänze losen Alle Gänze und meine Sorge Applaus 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 Applaus